Vorsichtig als Fuß. Anne, soll ich sagen, wieso ich gerade nicht wollte? Weil ich war ein bisschen zu müde. Also mach ich einen Sound rein direkt. Ja, da kann man auch reden, ey. Da mach ich einen Sound rein einfach. Wenn ihr so geredet. Was war das denn?
wollte meinen Arm dahin legen, aber du hast. So, Nee. Ich habe bemerkt, dass die Stange dann im Weg ist. schon. Mach ein Video. Was ist das auf einmal? Die Bildschirmqualität ist komplett scheiße. Darf ich ein Video machen? Bester Teil wird fallen, die Wasser gefehlt, wird geblendet kurz. Da draufdrücken. Ja. Upsi. Ich kann es. Du musst hochhalten. So. Ich kann den so gucken. Guck das später an. Da hängt eine Wäsche an eurem Foto. Sehen? Guck mal, ganz nach oben sind ganz viele Sterne. Ich wünschte, ich hätte ein Teleskop. Dann könnte ich die Sterne sehen. Kann man nicht hingeschickt. Laut. Weißt du? Blau ist deine Lieblingsfarbe. Weiß ich doch. Blau und gelb ergeben zusammen grün. Und da habe ich schon mal gemacht.
gerade Ende.